Die dümmsten Diebe, die jemals existiert haben. Erstens, während ein Rentnerpaar Urlaub gemacht hat, ist so eine Pole bei denen eingebrochen. Der hat aber laut dem Paar sowohl die Wäsche gewaschen, als auch das Geschirr geputzt. Ein Herr von äußerst feinem Geschmack. Zweitens, zwei junge Männer wollten in Australien einen Delfin aus dem Becken stehlen, was sie sogar geschafft hatten. Die haben den aber dann nach Hause getragen und in die Badewanne gelegt. Am nächsten Tag haben die den dann versucht, in den Fluss zu werfen, was aber zum Glück gesehen wurde. Die haben es doch mit einer Bewährungsstrafe weggeschafft. Und dem Delfin geht's übrigens super.